Alles, was ihr hier seht, wird ein Vereinsland. Auch der komische Teil dort hinten, wo sie Französisch reden. Und der italienische Teil auch. Und der rätoromanische Teil, den haben wir auch. Der Reto. Was? Aber wir werden uns ja gar nicht verstehen. Ja, das ist gut, das hilft. Ein Land, eine Nation, vereint von einer Regierung. Alle die gleichen Regeln. Mechtel. Ah, also, ist schon nicht ganz die gleiche Die Regel. Gleichen Viertigen für alle. Nein, das, Feiern wir zusammen. Nein, das auf keinen Fall. Da gibt es dann ganz viele unterschiedliche. Aber so zum Beispiel, dass man zum Beispiel Raclette jetzt offiziell auch im Sommer darf essen. Nein, da werden wir uns sowieso nicht einig. Das gibt Aber also, was ist mit der Regierung? Alle dürfen mitbestimmen. Das Volk ist die Regierung. Aber Frauen schon nicht. Nein. Frauen! Nein! Nein! Oh. Nein, das, also, pff, irgendwann, nein, das zögern wir maximal aus. Nein, das wird lächerlich, wie spät die können mitmachen. Nein, also, pff, Frauen, ah Gott im Himmel, du. Oh, das dauert eine Zeit, bis das ein Thema wird. Macht Sehr dir gut. da mal keine Sehr Sorgen. Pff. Was ist mit den Ausländern? Die dürfen hier wohnen, die dürfen hier Steuern zahlen und die dürfen ganz sicher nicht mitreden. Nicht mitreden. Fair. Wir werden ein neutrales Land sein. Also beige. Nein, ach, friedlich. Also kein Militär. Doch. Sehr viel Militär, große Rolle. Wir werden einfach nicht an bewaffneten Konflikten teilnehmen. Das werden wir nicht. Ja. Also neutral in dem Sinn, dass wir einfach keine Waffen an andere Länder verkaufen. Ja, also, irgendwann muss das Geld kommen, das machen wir schon. Aber wenn der Rest von Europa im Krieg versinkt, dann haben wir die Hände in der Luft, dann sind wir neutral. So ein Land braucht gemeinsame nationale Helden. Figuren, die uns zusammenbringen, die uns vereinen. Man kann ja zum Beispiel auch eine Comicfigur machen. Also, ja, Comicfigur. Unten ist ein Mensch, oben ein Papagei. Und so ein Schnabel und Zeug. Und ein lustiger Hut. Und der ist beige und hat so Karohose an, so Das schwarz. können wir machen, aber er ist blau. Du kannst einfach nicht immer alles bestimmen. Doch, absolut. Ich bin grösser als du.